Dari yang Nahdar Mhm. tuh. Nahdar Sulsite. Ein, äh, 1a. Was Passwo ordnen Sie die Wörter so? Manchmal gibt es mehrere Möglichkeiten. Benutzen Sie auch ein Wörterbuch. Mhm. Untuk yang Schule, du ein der Lehrer oder die Lehrerin, zwei die Note, drei der Schüler oder die Schülerin, vier der Unterricht. Mhm. Dan, Oke. eh Studium. mhm. Studium, ein Studieren, Mhm. zwei die Universität, Mhm. drei die Klasse, vier der Professor oder die Professorin, fünf die Vorlesung, sechs der Student oder die Studentin. Ausbildung oder Beruf, ein das Fach, Mhm. zwei ein Praktikum machen, Mhm. drei der oder die Auszubildende, vier der Mitarbeiter oder die Mitarbeiterin, fünf das Zeugnis, sechs die Lehre, Mhm. sieben die Berufsschule Mhm. und acht der Arbeiter, Ah, baik, baik. Oke. Sip. Nah, des habis itu, Arbeiter. ya, habis itu kamu juga bisa masukkan ke dalam studium. Lalu short ini sini bisa ketiga-tiganya sebenarnya ya. Oke? Ya, Sip. Oke. Sekarang bagian B. bagian B, Schule und dann ordnen Sie so ein. Nach der Schule habe ich in einem Café als Kellner gejobbt. Hmm. Zwei, aber dann habe ich eine Ausbildung angefangen. What? Drei, ich mache eine Ausbildung F. Zoom-Techniker. Vier, das gefällt mir auch. G. Weil ich viel lernen und die Kollegen nett sind. Fünf, die Ausbildung dauert drei Jahre. Mhm. Sechs, in einem halben Jahr. C. Bin ich fertig. Und hoffentlich kann ich dann bei der Firma bleiben. Ja, oke. So, next ya, wir haben dann hier auch die Kursbuch. Itu was haben die Deutsche gemacht nach der Schulzeit? Apa sih yang mereka lakukan? Was hast du gefunden hier? Hast du Hmm, recherchiert? yang ayah kak, mereka nih
So, kemarin saya minta kamu untuk riset kira-kira apa sih yang orang Jerman lakukan after Hmm, mereka melakukan studinya atau nach der ya. Schulzeit. Was hast du gefunden? Äh, Nach der Schulzeit haben Deutsch normalerweise eine Universität besuchen Mhm. und Berufsausbildung machen Mhm. und in der Arbeitsmarkt einsteigen Mhm. und ein freiwilliges Sozialjahr oder Bundesfreiwilligendienst machen Mhm. und vielleicht reisen oder ein Pause einlegen. Mhm. Itu Kak. Ja, gut, ja. So, das ist ja ein bisschen die Beschreibung für die Deutsche nach der Schulzeit, welche Aktivitäten die haben sie gemacht, ja? Okay, so, Ya. wir haben dann hier diese Bilder. Wir kämen nach der Schulzeit, ja. Wir haben vielleicht hier ein Festiv und so weiter. Es beschreibt 5 Jahre Abi, ja. Nah, und auch hier gibt es dann 5 Personen, Ayla, Louis, Simone, Pablo und Frida. So, wir müssen dann hier äh, die Gespräche führen zusammen. Wir haben 5 Personen dann hier. So, jede Kak, suara von, jelas Kak. so, wir haben dann hier auch die Gespräche. Wir müssen dann hier auch die Gespräche führen. Und auch, bitte beschreiben Sie dann, welche Informationen können Sie notieren dann hier von dem Gespräch. Hier auch dann hier diese Schlüsselwörter in Pause für jede Person für ihr Plan nach der Schulzeit. Jadi, kamu lihat di bagian C, wir haben dann hier beberapa contoh ya. Nanti jadi Hmm. kata kunci für die Aktivitäten diese 5 Personen nach der Schule ihr Plan. Was ist das? Und auch äh, was ist das? Jetzt, was Sie machen. Oke? Saya putarkan dulu ya. Oke? Bentar ya. Kalau Altenpfleger itu apa ya Kak artinya? Suster. Bentar ya, saya putar. Eins. Hallo Ayla, wie geht's? Ganz gut. Und dir? Auch gut. Schön so ein Klassentreffen. Jetzt sind es schon 5 Jahre, dass wir Abitur gemacht haben. Was hast du denn nach der Schule gemacht? Du wolltest doch Kunst studieren, oder? Genau, ich wollte etwas Kreatives machen. Zuerst habe ich ein Praktikum bei einer Werbeagentur gemacht, also in der Grafikabteilung. Ach, wirklich? Und hat dir das Spaß gemacht? Ja, das hat mir sehr gut gefallen. Und deshalb habe ich dann in Augsburg Grafik studiert. Ah, gut. Und was machst du jetzt? Jetzt arbeite ich seit einem Jahr als Grafikerin bei einer Zeitschrift. Das ist toll. Und du? Also, ich habe nach der Schule erst zwei. Du, Luis, was hast du eigentlich nach der Schule gemacht? Hast du gleich eine Ausbildung angefangen? Nee, nach der Schule habe ich erstmal überhaupt nicht gewusst, was ich machen soll.
Eine Ausbildung, studieren. Ich hatte keine Ahnung. Dann bin ich ein Jahr durch Südamerika gereist. Echt? Klingt ja interessant. Wie war das? Echt cool. Ich habe viel gesehen und viele Leute aus der ganzen Welt kennengelernt. Und was machst du jetzt? Naja, ich bin zurückgekommen und habe erst noch 2 Jahre auf Messen gejobbt. Und jetzt mache ich eine Ausbildung zum Altenpfleger. Das gefällt mir total gut. Und sag mal, was machst du denn jetzt? Ich bin seit ein paar Jahren. 3. Hey Simone, was machst du denn jetzt? Hast du nicht eine Ausbildung gemacht? Was war das nochmal? Nee. Nach der Schule war ich erst mal ein Jahr als Au-pair in England. Ach, Au-pair in England. Interessant. Ja, ich studiere Informatik und ohne Englisch geht da gar nichts. Und in der Schule war ich ja nicht so gut in Englisch. Wo studierst du denn? In Dresden. Sag mal, hast du eigentlich mal Leo getroffen? Ja. 4. Na, was hast du denn nach der Schule gemacht, Pablo? Naja, ich wollte schnell Geld verdienen. Deshalb habe ich als Verkäufer in einem großen Sportgeschäft gearbeitet. Und bist du da immer noch? Nee, nach 3 Jahren wollte ich doch etwas anderes tun. Und was? Ich mache jetzt eine Ausbildung zum Hotelkaufmann. Das ist klasse. Und ich reise ja selbst auch gern. In welchem Hotel denn? Hier in der Stadt? Ja, im Hotel am Marktplatz. Kennst du? 5. Ach, Frieda, wir haben uns ja lange nicht gesehen. Ja, das stimmt. Wolltest du nicht Medizin studieren? Doch, ich wollte gleich nach der Schule an die Uni. Aber ich habe ja keinen Studienplatz bekommen. Echt? Wie schade. Ja, aber dann habe ich einfach erstmal eine Ausbildung zur Krankenschwester gemacht. Und? Hat dir das Spaß gemacht? Ja, das war gut. Und hat mir nochmal gezeigt, dass Medizin das Richtige für mich ist. Und nach 3 Jahren Ausbildung habe ich endlich einen Studienplatz für Medizin bekommen. In Ulm. Also, jetzt studiere ich doch noch. Ach, das ist ja super. Und du? Also, ich habe erst. Gut. Okay, noch einmal. Ja, Kak, noch einmal, Kak. 1. Hallo, Ayla. Wie geht's? Ganz gut. Und dir? Auch gut. Schön so ein Klassentreffen. Jetzt sind es schon 5 Jahre, dass wir Abitur gemacht haben. Sag mal, was hast du denn nach der Schule gemacht? Du wolltest doch Kunst studieren, oder? Genau, ich wollte etwas Kreatives machen. Zuerst habe ich ein Praktikum bei einer Werbeagentur gemacht, also in der Grafikabteilung. Ach, wirklich? Und hat dir das Spaß gemacht? Ja, das hat mir sehr gut gefallen. Und deshalb habe ich dann in Augsburg Grafik studiert. Ah, gut. Und was machst du jetzt? Jetzt arbeite ich seit einem Jahr als Grafikerin bei einer Zeitschrift. Das ist toll. Und du? Also, ich habe nach der Schule erst 2. Du, Luis, was hast du eigentlich nach der Schule gemacht? Hast du gleich eine Ausbildung angefangen? Nee. Nach der Schule habe ich erst mal überhaupt nicht gewusst, was ich machen soll. Eine Ausbildung, studieren. Ich hatte keine Ahnung. Dann bin ich ein Jahr durch Südamerika gereist. Echt? Klingt ja interessant. Wie war das? Echt cool. Ich habe viel gesehen und viele Leute aus der ganzen Welt kennengelernt. Und was machst du jetzt? Naja, ich bin zurückgekommen und habe erst noch 2 Jahre auf Messen gejobbt. Und jetzt mache ich eine Ausbildung zum Altenpfleger. Das gefällt mir total gut. Und sag mal, was machst du denn jetzt? Ich bin seit ein paar Jahren. 3. Hey Simone, was machst du denn jetzt? Hast du nicht eine Ausbildung gemacht? Was war das nochmal? Nee. Nach der Schule war ich erst mal ein Jahr als Au-pair in England. Ach, Au-pair in England. Interessant. Ja, ich studiere Informatik und ohne Englisch geht da gar nichts. Und in der Schule war ich ja nicht so gut in Englisch. Wo studierst du denn? In Dresden. Sag mal, hast du eigentlich mal Leo getroffen?
4. Na, was hast du denn nach der Schule gemacht, Pablo? Naja, ich wollte schnell Geld verdienen. Deshalb habe ich als Verkäufer in einem großen Sportgeschäft gearbeitet. Und bist du da immer noch? Nee, nach 3 Jahren wollte ich doch etwas anderes tun. Und was? Ich mache jetzt eine Ausbildung zum Hotelkaufmann. Das ist klasse. Und ich reise ja selbst auch gern. In welchem Hotel denn? Hier in der Stadt? Ja, im Hotel am Marktplatz. Kennst du? 5. Ach, Frieda, wir haben uns ja lange nicht gesehen. Ja, das stimmt. Wolltest du nicht Medizin studieren? Doch, ich wollte gleich nach der Schule an die Uni. Aber ich habe ja keinen Studienplatz bekommen. Echt? Wie schade. Ja, aber dann habe ich einfach erstmal eine Ausbildung zur Krankenschwester gemacht. Und? Hat dir das Spaß gemacht? Ja, das war gut. Und hat mir nochmal gezeigt, dass Medizin das Richtige für mich ist. Und nach 3 Jahren Ausbildung habe ich endlich einen Studienplatz für Medizin bekommen. In Ulm. Also, jetzt studiere ich doch noch. Ach, das ist ja super. Und du? Also, ich habe erst. Gut Oke, gesagt. silakan. Sie sind überrascht. Physik und Musik Oke, waren meine Lieblingsfächer. yuk. Oke. Ayla untuk yet-nya sekarang dia eh grafik studieren. Bener nggak, Kak? Ya, dia hmm, jetnya ya grafik studieren, grafik kerin, bukan grafik studieren, grafik kerin als grafik kerin Oh by iya, Arif. grafik by Einer Script Hmm. sama yang dia yang grafik studirennya itu apa ya, Kak? Di satu. Jadi dia ngambil Ausbildung lah kalau ada praktikumnya ya, als Hmm? grafik als Abteilung ya. Jadi dia 5 Jahren nach ein Abitur und auch ein Praktikum bei Werbeagentur in Grafikabteilung ya. Berarti tambahannya untuk yang di Ayla itu, yang Nach der Schule, dia tuh grafikerin by Einer Script ya? Atau yang yet-nya, Kak? Yates-nya dia grafikerin by einer Zeitschrift, tapi nah der Schulzeit itu maksudnya adalah rencananya dia gitu. Iya. Ngapain dan lain sebagainya. Oke? Sorry. Oke. Sudah? Oke. Terus yang nomor 2, hmm, Nach der Schule, si Louis itu dia durch Sudan Amerika Reisen und auf Messen Jobben Hmm. sama atau Fiverr kiatnya ya, Kak? Nah, der Schule dia sebenarnya kalau si Louis itu keine Planung, zuerst, Mm, ya, keine Planung, aber sie, aber bukan sih ya, er macht eine Reise nach mm-mm. Südamerika, Amerika. ya, Mm-mm. dan sie hat einen Job und auch jetzt macht er eine Ausbildung zum Altenpfleger, gitu, oke? Terus Auf Messen Jobnya itu apa ya, Kak? Auf Messen Jobben. Messen Tadi Job, kayak Auf Messen itu nama tempat. oh, Hmm. oke. Yang nomor 3, Simon Kowalski Nader Schule. Dia itu eh informatik studieren. Mhm. Kemudian dia pernah juga au pair in England. Oh, sekarang dia au pair in England ya, Kak? Simone itu dia nach der Schule ein
au pair in England. Jadi nah der Oh, Schule-nya, Sulcatnya dia au pair in England. Und jetzt studiert Simon Informatik in Dresden. oh, Oke? informatik studieren. Mhm. Oke, sekarang Pablo. Bentar, Kak. Untuk yang Pablo, Nader Schule, dia itu si Pablo als Verkäufer arbeiten. Mhm. Und Ausbildungnya Hotel Kaufmann ya, Kak. Jetzt macht er eine Ausbildung als Hotelkaufmann. Jetzt-nya dia ya sekarang. Gitu. Mm-mm. Tapi nada sulcatnya eh sebenarnya dia inginnya jadi als Verkäufer in einem großen Sportchef ya. Iya, berarti dia yang als Verkäufer arbeiten itu ya, Kak. Nah, terakhir Verkäufer. Oke. Untuk yang 5, Frida. Nah, der Schule-nya, Yet-nya dia sekarang Krankens. Dia tuh kan der Schule-nya dia medicine studieren ya, Kak. Kranken. Terus Yet-nya Krankenschwester. biasanya dia Krankenschwester. Mm-mm. Mhm. Lalu Dia tuh nada medicine student gitu ya, Kak. nada sulcatnya dia ingin belajar medicine. Medicine. Oke. So ja, das ist ja ein bisschen hier über diese 5 Personen. Okay. So, nah, eigentlich, wir haben dann hier das Thema Schule eines schönen Zeit. Schule eines schönen Zeit, saya satunya adalah sekolah adalah suatu masa yang indah. Nah, kalau misalnya kita ke bagian hubung 10, kita coba ke sini dulu deh, gitu ya. Oke, Wisma dan hier den Test nomor 1 bis nomor 4. Nomor 1 bis nomor 4 itu das ist ja Eintrage auf der Schulplattform ya. Nah, jadi masing-masing ini mau menceritakan tentang masa sekolahnya. Nomor 1 sampai 4 orang ini menceritakan masa sekolahnya. Nomor A sampai D juga sama, menceritakan masa sekolahnya. Aber nomor 1 bis nomor 4 und auch nomor A und nomor C, es gibt auch die ähnliche Erfahrungen. Ada kesamaan kemiripan pengalaman. Tapi tugasnya kamu adalah menomorisasi atau memasangkan dari A, B, C, D ini kira-kira mana yang sama dengan si 1, 2, 3, 4. Gitu ya. Oke? Kita tes? Oke, Kak. Oke. Mau dibaca dulu sebentar? Oke, Kak.
So, udah dapat, Catherine? Udah, Kak. Ya, silahkan. Hmm, eins. Ich wollte immer erwachsen sein. Das verstehe ich jetzt gar nicht mehr. In der Schule hatte ich so viel Freizeit und 6 Wochen Sommerferien. Da musste man nicht machen und konnte immer ins Schwimmbad fahren. Ini sama kayak yang D. Ja, das kenne ich gut. Jetzt arbeite ich in einem Reisebüro und habe so wenig Zeit. In der Schulzeit konnte ich Nachmittag meine Freunde treffen und alle paar Wochen waren Ferien.
Ich konnte ausschlafen, aber heute. Bener Betul, nggak, Kak? betul. Next. Ini tapi tebak-tebak sebenarnya, Kak. Ya, maksudnya ketika dia di sekolah dia bisa merasakan ini, sama dia juga ngerasain ini, tapi sekarang dia udah kerja gitu ya. Next. Nomor 2. Ich bin erst mit 14 Jahren nach Deutschland gekommen. Am Anfang war es schwer, ich konnte ja die Sprache nicht richtig sprechen. Aber nach ein paar Monaten hatte ich viele Freunde und dann war alles gut. Ich hatte mit ihnen immer einen Reisenspaß. Hauptsache, ini apa bacanya gimana ya, Kak? Hauptsache, Hauptsache, wir konnten uns jeden Tag sehen. Ini sama kayak yang C. Oh ja, die Freunde waren auch für mich immer wichtig. Ich habe viele lustige Erinnerungen an die Schulzeit. Die Partys waren auch immer wichtig. Nur das Essen in der Cafeteria war fruchtbar. oke, saya skip dulu yang itu. Nomor 3. Nomor 3. Wer kennt noch die Englischlehrerin Frau Littner? Wir sollten jeden Tag 30 Wörter lernen und mussten dreimal pro Woche einen Vokabeltest schreiben. Man durfte keinen Fehler machen. Sie war sofort wütend. Zum Glück hatte ich auch tolle Lehrer und der Direktor war nett. Ini sama kayak yang A. Ja, Frau Littner war sehr streng. Aber ich denke gern an die Schule. Ich hatte gute Lehrer und die Unterricht hat meistens Spaß gemacht. Ich habe kurz vor dem Abitur die Schule gewechselt, aber mit vielen Freunden von der alten Schule habe ich heute noch Kontakt. Terus terakhir berarti adalah yang D ya. B. Oke, Ini oke, bener Kak urutannya? betul. Sip. Oke, ini nggak usah dibaca lagi karena sebenarnya saya mau kasih ini. Kalau kita kamu lihat di sini ada kata wollte, konnte, durfte, dan lain sebagainya. Itu kalau kamu ingat di dalam bahasa Jerman di A1 kita belajar yang namanya modal verben. Ada können, wollen, müssen, dan lain sebagainya. Tapi karena ini ceritanya wenn wir sprechen dan über unsere Schulzeit kan masa lalu nih Vergangenheit. Berarti kita menggunakan dalam bentuk masa lalu nih. Apa nih kita gunakan modal verbennya dalam bentuk preteritum. Jadi kalau kita udah pernah belajar, oh bentuk present di preteritum contohnya, ich lerne Deutsch, ich habe Deutsch gelernt. Gampang kan? Tapi gimana kalau misalnya modal verben yang kita gunakan dalam present mau digunakan di dalam bentuk preteritum? Maka kamu lihat di tabel ini ada bentuk preteritumnya. Mirip dengan si bahasa dalam bentuk presence-nya, hanya dia nggak pakai umlaut, perhatikan ya, tidak menggunakan umlaut, dan ditambahin t, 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 ya. Nah, kamu mau lihat konjugasinya lebih dalam, lebih lebih lengkap, itu ada di bagian belakang, ya. Ada müssen, dalam bentuk preteritumnya jadi müssen, nggak pakai umlaut ya. Können, dalam bentuk preteritumnya jadi könnten. Wollen, wollen udah jelas nggak pakai umlaut ya, jadi wollten. Dürfen, jadi dürften. Sollen, jadi sollten. Ingat tidak menggunakan umlaut dalam bentuk preteritum. Kenapa? Karena nanti ada lagi bagian yang pakai umlaut, itu nanti berbeda materi lagi. Jadi itu ya penekanannya. Konjugasinya seperti apa? Seperti yang ada di tabel ini ya. Kalau yang ada di tabel ini nanti kamu buka aja ya. Jadi nggak usah dibahas sama satu-satu. Penempatannya dalam kalimat kamu sudah jelas tahu. Modal verben selalu di posisi kedua, kata kerjanya di posisi terakhir ya. Nah, kita akan mengerjakan selanjutnya yaitu di bagian nomor eh nomor 2. Itu nanti kerjain sendiri aja tugas. Saya mau kamu kerjakan di bagian ini dulu deh. 4. Ini udah bagian eh 4 A, B, C.
4 ABC itu Ini dalam yang hubung sebut, Kak. Tunggu, Nah, Kak. Ini yang hubung sebut. siap. 4 ABC. Nah, ini ada F juga, terserah mau dikerjain atau enggak. Oke ya. 4 ABC. Tunggu, Kak. 4A, B, C. Mm-mm. Ini kamu udah ngerti ya konteks modal verben, jadi nggak usah saya jelasin terlalu dalam. Ini cuma ganti aja polanya sekarang dalam bentuk preteritum. Kamu pilihkan mana yang benar, ini sesuai subjeknya seperti biasa. Yang ini baru agak tricky. Kamu baca, terus kamu pilih apakah presence atau preteritum nih modal verbennya. Udah dikasih clue-nya, Oke. cuman kamu baca untuk memahami kalimatnya. Yang terakhir, kerjakan dalam bentuk preteritum. Diminta preteritum ya, jawab preteritum. Ya, oke? Sip. Kita pause dulu Oke, 10 Kak. menit, Tadi, 1:20, 50. ya, Kak, tadi gimana, Kak, rumusnya? Subjek tambah modal perben tambah perbennya kan dia di akhir kan ya, Kak? Iya, kata kerja kan di akhir, modal verben posisi kedua. Oke, sip. Oke, sip ya, sama kayak di dalam present. 10 menit, Mm-mm. 20, 50 kita join lagi ya. Oke?